niemand trennen. Gute Freunde sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Lass doch die anderen reden, was kann uns schon geschehen? Wir werden heute und morgen nicht auseinandergehen. Gute Freunde kann niemand trennen. Gute Freunde sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander. Niemand trennen. Gute Freunde sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Das kannst du leicht ertragen, wenn dir die Sonne scheint. Aber meinen Freund, gute Freunde kann niemand trennen. Gute Freunde sind nie